Das ist eine Klarinette. Nein. Hä? Dann ist es doch ein Dudeldings. Nein. Wie heißt das denn? Blu blu bla bla. Ah, blu blu bla bla. Also in der Musikschule kann man also blu blu bla bla lernen und das schaut dann so aus. Ja. Und macht dir das Spaß da in der blu blu bla bla Werkstatt? Ja. Ja? Macht dir so viel Spaß oder macht dir so viel Spaß? So. Du spielst also auch blu blu bla bla. Na, ich spiele Klarinette. Na, wann hat Spaß? Das ist eine Saxonette. Ah, bitte, was? Saxonette. Eine Saxonette. Und sag mal, denn ist das also da, die Klarinettenwerkstatt, wo man Saxonette spielt? Mhm. Okay. Meinst du, dass ich das auch noch lernen kann irgendwann? Ja. Ja? Juhu! Du bist also die Lehrerin von der Klarinettenwerkstatt. Genau. Und warum haben jetzt die Kinder gesagt, sie spielen Klarinette und dann haben sie gesagt, sie spielen Saxonette? Was spielen jetzt die? Sie spielen schon auf dem Saxonett. Es ist quasi so wie ein Einsteigermodell. Es gehört zwar nicht direkt zur Klarinettenfamilie, aber sie haben das gleiche Mundstück und das Blättle, wo sie dann schlussendlich bei der Klarinette auch brauchen. Und auch beim Saxophon. Es soll einfach ganz spielerisch sein, da geht es noch nicht um Üben, sondern einfach ein Jahr nach der Früherziehung, wo man spielerisch die Noten lernen, wo es auch schon um Rhythmus, um das Instrument kennenlernen geht. Darum haben wir aber auch Klavier gespielt, wir spielen noch manchmal Xylophon. Es geht nicht nur um das Saxonettspiel. Das heißt, es gehen noch nicht nur Kinder zu dir in die Klarinettenwerkstatt, die noch unbedingt Klarinette spielen möchten. Genau, also es entscheiden sich denn nicht alle für die Klarinette. Es sind nur welche, die nachher trotzdem Gitarre oder Violine lernen. Das ist ganz unterschiedlich. Wie alt sind die Kinder, die zu dir kommen? Die sind 6 oder 7. Und